Hallo, mein Name ist Stefan und ich grüße euch. Heute habe ich von Amazon eine Alarmanlage bekommen für Fahrräder, Scooter, E-Bikes und so weiter, je nachdem, wo man die anwenden will und kann. Diese Alarmanlage wird in einem kleinen Karton geliefert. In diesem Karton ist die Bedienungsanleitung, mehrsprachig. Ein Befestigungsset mit Klebepad, zwei Ersatzschrauben und einen Inbusschlüssel passend. Und ein 60 cm USB-C-Kabel. Das ist die Fernbedienung. Das ist das Gerät. Die Halterung, die hat innen zwei Silikonpads, wird am besten an der Sattelstütze montiert, beim Fahrrad. Das sind die zwei Schrauben. Das sind Sicherheitsschrauben, die sind auch ein bisschen schwerer rauszudrehen und reinzudrehen. Vor Inbetriebnahme muss man erstmal die Alarmanlage laden. Soll bei leerem Zustand 2,5 Stunden laden. Bei mir hat es eine Stunde geladen, weil sie vorgeladen war. Die Fernbedienung muss ebenfalls geladen werden. Ebenfalls USB-C. Die lädt eine Stunde. Die Alarmanlage soll laut Hersteller ca. 45 Tage halten. Da habe ich natürlich jetzt noch keine Erfahrungswerte, weil ich die heute erst bekommen habe. Und die Fernbedienung, die soll 300 Tage halten. So, jetzt kommen wir zu dem Praxisteil. Diese Alarmanlage schalte ich scharf oben. Jetzt ist ein Warnton erklungen. Wenn ich jetzt mich irgendwie an dem Fahrrad zu schaffen mache, dann kommt erst ein Warnton. Und wenn nach 2 Sekunden ich mich weiter zu schaffen mache, dann kommt der Hauptalarm. Ich zeige das jetzt mal. Das war der Warnton. So, und jetzt mache ich mich weiter zu schaffen. Zum Entsperren muss man die Entsperrtaste drücken. Das ist die zweite. Die Fernbedienung hat eine Reichweite bis, ich glaube, 30 Meter ist sie angegeben. Ich habe es eben ausprobiert, auf 20 Meter arbeitet die noch perfekt. Zur Fernbedienung, die hat ebenfalls eine Suchfunktion. Wenn ich nicht weiß, wo das Fahrrad ist, das ist die dritte Taste, ich drücke drauf und blinkt und macht einen Ton. Und den Ton, den hört man sehr, sehr weit. Weiter kann ich hier die Lautstärke in mehreren Stufen einstellen. Ich habe mir vor 2 Monaten ein E-Bike gekauft und wohne in Köln und habe immer ein bisschen Angst, dass es versucht wird zu klauen. Ich habe schon 3 Schlösser, je nachdem, wo ich es abstelle, und diese Alarmanlage, die gibt mir doch ein Stück zusätzliche Sicherheit.
finde die super. Alles funktioniert. Von mir bekommt die Alarmanlage 5 Sterne und eine Kaufempfehlung. Ich hoffe, ich konnte euch weiterhelfen. Bedanke mich bei euch fürs Zuhören und wünsche euch was Schönes. This is a bicycle, motorcycle, scooter type alarm. It comes with a remote control. It's got some settings for the volume, a little light on the remote, a parking noise, a unlock noise, and then locking it, and then of course vibration. Sets it off pretty good. It's very loud, and I think it'll be good.